Er kämpft ganz nach unserem Geschmack. Cyrano de Bergerac. Ihr meint die... Genau. Was auch immer passiert, besser du erwähnst sie nicht. Wer verdrischt das ganze Pack? Es ist schlimm genug, hässlich zu sein, aber hässlich unverliebt? Ganz ohne Scherz. Ich bewundere Sie, Cyrano. Sie haben ein Kämpferherz. Ein Hoch auf Cyrano. Du liebst ihn. Ja, und er sieht wahnsinnig gut aus. Keine Dichtung, keine Struktur, die all dem hier Sinn gibt, nur ich will. Sind solche Leihgaben beim Schreiben Diebesbeute? Oder gäb's ohne Leihgaben überhaupt kein Werk mehr heute? Ich war schrecklich prätentiös, aber dank deiner herrlichen Briefe bin ich wie von mir erlöst. 1000 Worte! Gibt es im Leben eine Version, dass aus zwei Menschen einer wird? Ich weiß, was in den Briefen steht, Roxanne, weil ich sie alle geschrieben habe. Tja. Und jetzt?